Tageszeiten Der Morgen Der Nachmittag Der Abend Die Nacht Der späte Vormittag Der späte Nachmittag Der frühe Morgen Der frühe Nachmittag Sonnenaufgang Sonnenuntergang Mittag Midday Mitternacht Midnight Heute Today Morgen Tomorrow Gestern Yesterday Übermorgen The day after tomorrow Vorgestern The day before yesterday Nächste Woche Next week Nächsten Monat Next month In einer Woche In a week In a week It's a day for A week Last week I can do